Ich freue mich schon auf Portal 3. Ah. That is the smell of human fear. Oh. I miss that smell. Okay, können wir irgendwie. Nein, bin ich nicht. Ja, mach nicht tiefer, ja. Ja. So. Okay. Alles abgenommen, nicht, aber. Mach ne. Ah ne, du kannst Aber nicht machen. da können wir gar nicht rauf. Hä? Doch, mach eine Tür und da durch. Kann man da drauf? Ah ja, Ja. Ich habe nicht Ja, gecheckt, mach. dass das ein Durchgang ist. Geh schnell durch, geh schnell durch. Ah. Oh shit, das Falsche. Oh nee, immer das Falsche, Mann. Wieso bist du runtergekommen? Ich bin aufs Pedal If I made these gestanden. Tests any easier, they wouldn't be tests. Also nochmal. Ich habe es schon mal. Und was hast du da auf? Hä? Du musst nachher einfach, wenn wir durch sind, da oben Ah, und Barriere ich muss nach der machen. Blau. Ja. Genau. Los, los, Ich los, mach los, das. Los. Gut. Ah, da muss ich ein bisschen tiefer sein. Ich mache YOLO. Aber es nützt aber. Okay, bringt nichts. Ja, aber. Did Ah! you know the reassembling Warte schnell, ich machine hasse, has ja, other ich things hasse. Oh shit, ich muss auch nochmal than runterkommen. reassembling? Sonst knallt er mich ab. So, Ich das hasse. passt Na, hab ich's. sicher noch. Hab ich's. Ja, du musst. Mach mal da Barriere. Oh. Okay, wieder weg. Gut. Mach schnell. Mach schnell. Bringt nichts. Aha. Da oben haben wir noch etwas, was wir könnten machen. Ah, ja, rot und gelb. Da oben rot. Ja, aber der fliegt gegen vorne. Ja, dann können wir einfach den Spick. Aha. Oder komm ich da an? Warte schnell. Warte schnell. Ja, dann probier's. Ah ja. Okay. Ah, du Motherfucker! Flieg! Stirb! Hast du einen Pick? Stirb! Stirb! Okay. So, kannst du. Nice. Alles cleared. Was hast du nicht mitgepickt, oder was ist Ja. passiert? Ich habe in der Luft mitgenommen. Nice. Good catch. Ja, sonst hat man wirklich noch. Dann hat er uns wahrscheinlich noch verwütscht. Was Okay, jetzt haben wir wieder. Achtung! Hallo. Ah. Da. Der andere kommt auch schon recht nicht. Ja, nice. Aber da. Schafft. Wenn wir genug an der Wand stehen, dann sollte es gerade passen. Ja. Aber wahrscheinlich können sie vielleicht ein bisschen runter tun. Ah, nein, das ist So, aber- ungünstig. Ja, das Ja, ist jetzt besser. ist besser. Ah, so Was lang. passiert? Was passiert, wenn du weiss drauf noch drückst? nicht. Ah, Da dort, ah, Ah, da hat es dort eine oben. Fläche. Ja. Mm, Dann müsstest du da vielleicht da machen. Ja. Und da. Also ich kann Weiss sicher nicht. nicht über, aber das kannst du Das noch wird ein. runter. Kannst du runter? Ja, ich habe. Weil da ist Was noch passiert jetzt? eine Plattform, wo ich auf eine. Ja, aber ich habe da. Was passiert da, wenn ich den Knopf drücke? Ah, das Bäueli kommt raus. Warte schnell. Ah. Siehst du da bei dir hinten? Ah, okay. Ja, dann mache ich den mal und dann schauen wir. Nein, ich kann nichts. Da kann ich nichts draufsetzen. Ah, doch. Au. Autsch. Ich vergesse es immer. Ja. Warte schnell, wo ist es gewesen? Testing can continue. Ah, ich kann da nicht einmal ein Portal Warte, ich machen. kann, ist gut. Jetzt musst du machen, ja. Also, warte schnell. Nein, das ist schlecht. So ist besser. Was ist das Okay. da? Bringt das etwas? Also, ich kann. Okay, das bringt nichts. Nein, ich kann eh nicht anfangen. So da. Achtung. Ah, es kommt zu mir. Okay. Kommt, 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 kommt. Irgendwann es fliegt zu dir. Nein. Ah, es, Also, sie fliegen dort oben drauf. Da. So, warte, scheiße. So habe ich es machen. Ah, ich muss eigentlich eh nicht mehr da drauf stehen. Was ist? Doch! Doch, jetzt ist es weggegangen. Lass mal, bleib schnell drauf. Ah, du setzt. Ah, okay. Ja. Jetzt wird zu dir kommen. Ja, ich habe einen. Ist gut. Ich nehme lieber einen Jetzt, Cube. Jetzt machen wir es so und. Gelb und. Und? Was passiert, Ja, wenn ich beim woher? Roten rauskomme? Geht das? Nicht- Nein, dann stirb ich. Du Ja. stirbst. Ah, hey. So. Oh. Mach bist da du? oben rot. Da oben rot ist gut. Ich muss die Cube nicht mitnehmen. Nein, da rot. Ah, Oder so. Ja, oder so, ja. So geht's. So. Jetzt. Ah, Gut, jetzt gehen wir mal da durch. Aber das Problem ist. Ah, warte, mach, ja. mach da Dings Violett da. Bringt. Nein, bringt nicht viel. YOLO. Ja, ich würde sagen. Ja, schnell, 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 Ah, schnell, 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 schnell. Oh, Wir haben es wirklich geschafft. Au. Au. Die schießen immer noch. So again, congratulations on completing the broken, easy test. Ah, puh. Broken Easy Test. Ja. Ja, es ist schon easy gewesen. Aber jetzt überlegen wir gerade, haben wir den wirklich können irgendwie verhindern? Was Glaub nicht. verhindern? Also weißt du, was sie uns jetzt abgeknallt haben? Keine Ahnung, wahrscheinlich hat man das Portal, Dings, die Barriere vielleicht ein bisschen genauer können setzen oder so. Ja, es ist aber nur schmal gewesen. Ich habe wirklich nur grad ein Portalbreite zur Verfügung gehabt. Ja, Ich vielleicht weiss es irgendwie nicht. beim Ah, das ist ja mein Eingangsportal vielleicht. Hoi. Hey Zero. I am going to risk having you go outside the official courses. Ah, jetzt haben wir den Final Test, das ist aber Nummer 8. Ja. Forgot to put a security DVD in the player. I am sure it happened by accident. But why don't you put it back in the player? For safety. Da ist, glaube ich, nichts. Nein, da ist Nicht, nichts. Okay, da haben wir einen Laser. Geht die Tür von selber auf, wenn du da Eine bist? Barriere. Ah, nein. Und Ball kommt, hä? Das ist ein Ball. Ah. Warte, ah, warte, ja. warte, da und da. Komm. Ja. Oh. Warte, warte, ich habe, ich habe, ich habe, ich habe. Ah. Habe ich ihn bekommen? Nicht, hä? Nein. Glitscht gerade ein bisschen. Mach nochmal. Hallo? Warte schnell. So. Hey. Wieso kann ich es nicht nehmen? Du musst ein bisschen mehr rauslehnen. Du bist noch auf der anderen Seite. Jetzt geht's. Das geht nicht. Muss ich ihn ablassen? Ja. Ich kann. Ja. Opa, scheiße, jetzt bin ich drüber gefallen. Okay, dann probiere ich es einmal schnell. Wo bist du dann? Ich kann nicht. Hä? Komisch. Mir ist nicht gegangen, es ist einfach Dings, also da ihm das Geräusch gegeben, dass ich es nicht kann nehmen. Eigenartig. Da kann man sicher was machen. Nein, ich denke Aber es nicht. müssen wir, glaube ich, nicht. Okay. Bridge 2. Quality Control. Also da ist Dings, hä? Fliegt der Ball durch. Das heisst, ich denke mal, dass wir da irgendetwas Nein, müssen machen. Ups, das habe ich nicht wollen. Okay. Da Bleib du will man dort, etwas ich muss setzen. wahrscheinlich da machen. Da hinten. Ah, da oben. Ich muss wahrscheinlich. Ah! Nein, ich kann nicht. Nein. Nein. Wo ist die Brücke? Ich sehe die gar nicht. Gucken wir nochmal Das zurück. Barriere. Also schnell. Also, Das ist ein Knopf. Ja, ich warte schnell, bis da der. Ah, da kann man noch entgegennehmen. Da. Online. Was passiert denn, wenn es online ist? Ah, das ist nur ein Laser gewesen, jetzt ist es aber eine effektive Brücke. Okay, das heisst, ich hab Okay, jetzt dann musst du dort. Okay. Die bringt noch nichts, ah. aber ja. Warte schnell. Aha. Da. Und da. Bringt das etwas? Ah nein, du musst Dings. Wo ist deine Brücke? Da. Das ist schräg. Nein, nein, mach deine Brücke da. Warte jetzt schnell. Ah! Die geht Ah, okay. da an. Und steh du da irgendwann, wenn es geht? Weiß nicht. Ah, nein, Ja. warte. Ah, und Problem du kannst, ist, nein, ich glaube, die kannst du ich kann nicht sagen, wenn setzen. du da rot machst. Wo? Da Wo? oben. Ah, ich hab den gar nicht gesehen. Das solltest nicht du können, glaub, fangen. Nein. Doch. Ja, der fliegt weit weg. Ah, Ich der kann da nicht fliegt weit machen. weg, okay. Aber wir müssen mit dem wahrscheinlich noch etwas können machen da. Hier muss ich die Barriere noch weit. Ja, die Barriere da ist, glaube ich, schon recht gut. Nein, ich komme nicht so hoch rauf. Nicht da höher rauf. Ich komme nicht über das Geländer rauf. Das wäre ein bisschen cheaty, aber. Ja. Komm ich aufs Ich komme Geländer? eben auch nicht rauf, sonst hätte ich es halt. Ist du drauf gekommen, Nein, nicht, das oder? geht nicht. Okay. Also. Dann gibt es die Option. Also die Kugeln kommen immer von da. Nein, es ist zu hoch. Ey! Nicht spoilern! Ah, ich hab's gar nicht geschaut. Musst Nein, ich du will jetzt den Chat weg. Du kannst doch nicht einfach sagen, was wir machen. Nein, das geht nicht. Musst du überhaupt da hinten stehen? Da hinter der Barriere? Also hinter der Wand? Musst Keine du das Ahnung. Überhaupt? Bis jetzt? Ja, wenn Ah, ich das da wegen dem, machen ja, schon. wegen dem. Okay. Ah, warte mal, können wir irgendwie. Jetzt könnte man theoretisch. Ich kann, glaube ich, den Knopf drücken, dann geht die Barriere wieder weg, oder? Oder geht's Was nicht? bringt das? Nein, sie bleibt fix, die kann ich nicht ändern. Okay. Plump. Und wo kannst du rot? Ah, ja. Mach rot da oben wie vorher. Und ich muss nachher den hellblaue da. Ah! Jetzt! Okay. Ja. Gut. Ja, Gut. jetzt habe ich. Laufen. Kommt der an? Ah, da oben. Da hinten. Nice. Nice. Was hat er geschrieben? Ah, du bist auch am Nichts. Raten. Okay, du musst die Brücke nachher zu dem Schrägen Nichts, wechseln. Nein, nicht raten. Nichts sagen. Ja. Kein Backseat da Gaming. Ba-bam. Okay. Aber es hat hab ich gestimmt, auf jeden Fall. Das habe ich beim Didi und Rocca gesehen, aber ich bin nicht sicher, wie sie es genau gemacht haben. Okay. Ich weiß nur. Was machst du? Fuck you! Sorry, bist gerade so schön auf dem Dings gestanden. Weißt du, das spiele ich nicht mehr. Wenn wir so weitermachen, dann spiele ich nicht mehr. Nein, es war nur einmal gewesen. Ja. Ich bin sonst echt nicht so der Troller, aber da ist jetzt Ja, gerade das so ist die schon gut, Gelegenheit gewesen. schon gut, halt Schnarren. Aber wahrscheinlich kann man da irgendwie mit Fallen etwas machen, weil wenn. Ah, da ist ein Schräge. Ah, ich warte schnell, ich glaube, ich weiß noch, wie sie es gemacht haben. Und zwar, ich mache da, du machst dort. Ja, aber wenn ich den jetzt mache, dann fliegen wir runter. Ja, nachher nicht. Okay. Oder halt, ne, du hast schon. Ah, warte schnell. Ich habe keine. Ah, stimmt. Warte schnell, dann machen wir es so. Dann schräg rauf tun. Mann, halt Hey. die Schnorren! Du auch nicht erzählen. Warum? Was ist los? Ja, weil wir es selber Einfach nicht nichts rausfinden. Du sagen. musst doch nicht erzählen. Ich hab einfach reingelabert. Aha. Ist egal, nichts sagen. Ich bin am Game, ey. Simi hat mich schon aufgeregt. Dann hat sie mir vorher schon irgendetwas erzählt. Aber wenn ich ihn auflöse. Du weißt, was du machst. Du machst Dings. Schau, du schießt hier an. Und nachher beim Runterfallen machst du das zweite Portal da. Ah, okay. Okay. Jawohl, also dann muss ich jetzt. Ja, und. Hallo, Ah, wir sind sogar zusammengestoßen. Eben, darum haben wir das gemacht. Ja. Passt. Ich hätte jetzt gedacht, das ist eher so ein bisschen nicht so, wie wir es hätten haben müssen, aber das ist perfekt gewesen. Was haben wir da noch? Neu. Ah, wir könnten es noch warnen. Oh. What the fuck? Du weißt, dass ich nicht so körperbetonter Mensch bin. Sorry, gell? Ja. Ich Musst muss jetzt einfach einfach damit anlängen. leben. Du bist mir zu nahe gekommen, komm jetzt. Ja. Lieber Schere, Stein, Papier, hä? Das hat keinen Körperkontakt. Schere, In Stein, just a Papier. moment, Da. the word blah will be repeated over and over again. Ah, Aha. schon Oh, wieder. If you hear another Schon word wieder. rather than the word blah, ignore it. It is Was? not important. Was ist Today's gesagt? security code is 533 5, 5, 3, Ist auch am 30, 41, 18. Was ist das? Keine Ahnung. 5, Aber- 3, 30, 41, 8. Das brauchen wir eh nicht. Eh nicht, aber der Announcer hat es gesagt. Vielleicht machen wir es früher noch etwas. Es war nicht GLaDOS gewesen. Und sie hat eben so da, als ob wir nicht sollen zuhören, was er sagt. Aha, und die haben auch nicht zugelassen. Aber. Ah ja. Also, ich folge GLaDOS. I never expected you to make it this far. Okay. To be honest. Oh, Also Simi, wenn du nicht weißt, also wenn du nicht die Lösung sagst, dann ist okay, wenn du nur am Raten bist. Aber trotzdem, uns mal ein bisschen Zeit lassen. Ja, auf jeden Fall. Es ist scheiße, wenn wir dann nachher. Wär Es ist schon schade, okay, es ist schon okay, Ja. aber ich gemeint, du sagst uns gerade die Lösung. Ja, ich hab gemeint. Er hat einfach geschrieben, musst du Druck machen. Und dann hab ich gesagt, okay. Ja, aber das weiß ich nicht. Das weiß ich nicht. Das wird mühsam. Also, da ist die Nummer 4. Ja, ziehen wir noch ein Level durch. Ja, können wir schon machen. Ich muss nur schnell Also. Zeug drehen. Easy. Since I never expected you to make it this far, I have to build this new course Ah. just for you. Ah, jetzt fliegen wir. Das I Zeug. Yay. noticed that you two have become extremely Anti-Gravity close. Dingsbums. Ja. Ah, der ist, glaube ich, der sieht doch Ah, die, recht ich sehr cool geh. aus. It's not nice to make fun of Orange like that. Und du kannst hinter dir das Portal noch setzen, damit es weitergeht. Siehst du es? Ja, Hab ich schon genau. gemacht. Genau. Jetzt drücke ich einen Knopf. Was jetzt passiert, weiß ich nicht. Was ist jetzt passiert? Ah, es geht eine Plattform auf unter dir. Ah. Ja, komm. Dann kannst du Bin auch kommen. unterwegs. Ah, du bist unterwegs. Ah, das war zu früh gewesen. Mist. Falsche Plattform. Hallo, du bist nicht einmal in der Nähe gewesen. Ja. Ich habe gemeint, ich muss so früh runter, aber nicht gewesen. Du musst bis zu mir kommen. Ah, und das ist kein Zeitschalter, glaube ich, hä? Oder schon? Also, sobald ich weg bin, dann geht's weg. Aha, muss ich da irgendwie noch ein Knöpfchen oder etwas drücken? Ah, dann, könnte oder? sein, ja. Oder ein Portal setzen. Ich komme da nicht weg. Da hinter dir ist etwas. What? Oh, shit. Wieso ist das jetzt weggegangen? Watching you try to sabotage Ah, du hast ja Dings gemacht, ein I'm Portal amazed gesetzt, you're darum. still on friendly terms. Oh! Oh, fuck. Okay. Dann Thank you for that. Ich muss da ganz schnell Suizid. Aber jetzt musst du setzen da. Das kann Aber ja, doch. ich glaube, ich hätte wirklich eins müssen setzen, weil Ja, aber Kinder- du hast so warten. Ja, Du musst aber mitkommen. Ich kann kein Portal mehr setzen. ja. Also beziehungsweise du musst da jetzt setzen. Ja, Und ich wo war komme. der andere gewesen? Ah genau, da. Hinter da dir. Aber genau. Und jetzt muss ich aber nämlich den zweiten, die Violette nämlich dort unten setzen, glaube ich. Ja. Der Violette? Ja, ich zeig's dir noch, du musst bleiben. Oh, das war ein bisschen früh gewesen. Oh, und jetzt so. Ah, okay. Genau. Ich komme da nicht durch. So, jetzt. Kannst gut drauf bleiben eigentlich. Oh, der geht bis durch. Ist mir zu Nice. langsam. The rest of science, the Enrichment Center proudly Oof. presents the following list of numbers: 9, 7, 50, 3, 707. 707. Das brauchen wir nie. Ja, nein! Aber hat es so einen Bossfight am Schluss? Ich glaube Weißt du das? nicht. Also es hat ja die Special Levels am Schluss noch. Ich weiß nicht genau, ob es da irgendetwas. Also wirklich, also bis zum Schluss habe ich es aber wirklich noch nie gespielt. Drum. Ja, aber es müsste schon irgendwie aufhören. Andererseits, rein von der Story her ist es eigentlich, das passiert ja nach dem Singleplayer-Dings. Und die Leute haben einfach das Gefühl, ja, dann tue ich halt einfach mit Robotern, wenn Menschen zu kompliziert sind.